Da kommen wir zum Kompromiss mit den Konsorten Künsch. Die hat Dokumentation gesehen, dass an der Langerte Gas zu Täting ganz uwe längs, das just auf der Limit vom Perimeter, an do hun Konsorte Künsch die Proprietät von einer Streif Landstroß, an Gemeng als Proprietät von einer Streif Handelands de Bösch. An Oslo proposéiert für einen Tosch zu machen, den Tosch, der gibt dann beinhalten, was Kontenant so betrifft, dass wo ich das dann nur leihe. Das Gemeng Konsorte Kunst deren R50 am Meer deren der fehlt für Memmer die Konvention ohne Schuld an ohne Dedi. Das ist also so, dass man ein Terrain über den anderen attribuieren. Wie wird man das so, das ist ein Dossier, den halt heute ein ganz lange Brett. Du war schon immer der Versuch gestartet gehen, für einen Deal an dem Genre zu machen, den ist einfach gescheitert. Und hier ganz équilibrierten Dossier lo vierleihen, das heißt, Konsorte Künst kriegen die Bauplatz, Gemeng kriegt die zweite, das heißt, Konsorte Künst kriegen die ungut. Bauplatz 1, 3, 5, und Gemeng kriegt 2, 4, 6. Und eigentlich ist es ein relativen Equilibre par rapport zum Achse. Die einen Gelever an den Busch, die wären wie froh, wenn sie Richtung Busch Bauplätze kriegen, die anderen Gelever an dürfen. So ist das totenmänglisch ganz equilibriert. Ich meine, wir können mit auf den toten Weg gehen. Fragt mich nicht, was wir mit den Bauplätzen machen. Da wisst, dass wir am Gang sind überall Projekt Immobilier, in anderen Kiel Norden, dass wir an anderen Plätzen ein Problem haben mit der Emprise. Wenn wir Proprietär von Bauplätzen sind, das als möglich für dann zu gucken, für durch einen Geländetausch vielleicht die enge oder die andere Konvention zu machen. Ernst gesehen, meine ich, geht Gemeng nicht mehr, wenn sie Grundprojekt tauscht gegen den Bauplatz, meine ich, das ist ganz wichtig, weil das Monnaie de Chance für Zukunft, so für meine gewichtem Gemengerot rekommandieren, für mit der Konvention, mit den Konsorten Künschheit d'accord zu sein. Denn Herr Becker. Also, wenn mein Memoir gut ist, hast du schon über die Plätze geschwert gehen. Aber wenn ich mich gut kann erinnern, dass gesagt ging, dass du nicht Kind gebaut gehen, zumindest ein Teil vom Terra nicht Kind gebaut gehen, weil die 30 Meter zum Busch nicht Kind nachgehalten gehen. Ist das geändert? Ist die Situation ändern gehen? Oder wie weit sind da dort Bauplätze und wie drüber wären nicht kein? Konnte kein Bauplätze sehen, weil kein die nötige Baudeft hatte. Logisch mal die nötige Baudeft hergestellt, dann natürlich bestehen nur noch Diskussionen über den Artikel 17 im Naturschutzgesetz. Möglicherweise mussten da Kompensationen erschafft gehen für die Leute, die die Terrain kaufen. Aber auf jeden Fall für den Moment gibt es kein a priori kein Ursache für Dolo kein Bauplatz. Man das am Perimeter mit leider aber an den berühmten 30 Meter vom Naturpark, da mussten dann noch weiter die Marsche gemacht gehen. Das ist richtig. Allgemein zu der, Herr Becker, allgemein zu der Konvention? Nein, ich fand es aber schon ein bisschen speziell, dass man hier so unter seinem Bauplatz, mit mir so aber gleichzeitig, keinen Sinn, dass er eventuell einfach nicht bauen, weil die Autorisation laut Artikel 17 Naturschutzgesetz zulässt, weil du noch eine zusätzliche Autorisation empfangen müssen kommen, wann in der tote Welt machen. Dafür ist aber nicht man ein Bauplatz. Ein Bauplatz ist ein Terrain, den am Perimeter leidet, an die nötige Dimension nicht für ein Haus abzurichten. Das andere ist ein Supplement. Ich meine, wenn wir schreiben, die Leute an Baugenehmigungen, mehr gehen dort Baugenehmigungen für ein Haus zu bauen, zur Reserve von all den anderen Autorisationen, die es von staatlicher Stelle muss kriegen. Das ist den üblichen Libelle und das ist auch ganz normal. Ja? CSV-Fraktion? Ja, wir stimmen dem Kompromiss die Abschiede fall so an. Ich meine, das ist nicht falsch, wenn die Gemeng pur Bauplätze nicht. Ich meine, gehen der Gemeng auch nicht schlecht zu Gesicht stehen, weil sie bis an die sozialen Wohnungsbauten investieren, an Wandgemeng Möglichkeiten da hat, für eventuell mit Bauplätzen oder mit Terra das zu machen, meine ich, das ist auf jeden Fall eine gute Sache. Merci.
Bon, iwwer soziale Wohnungsbau op der dotter Platz, do le natürlich ganz viel diskutieren. Feststeht awer, dass wir kein Norden aménagieren, und dat zwar Zukunftsmusik, die am moyen Term könnte wis, dass man do Obligationen noch fir soziale Wohnungsbau zu machen. Et gëtt als op Fall Mkeet fir Tauschsgeschäfter zu machen, fir do besser droen zu kommen. Also ich gebe aber so, dat net unbedingt die adäquat Platz für soziale Wohnungsbau zu machen. Dat awer eng aner Diskussion. Du gëtt dat heimmer finalisiert, je do der sinn war noch schon einmal Gemenge Wellen, da gucken wir, was wir mit dem Terrain machen. Voilà. Die mit der Kurs, mit der Konvention bin ich im Handzeichen. Sind da dagegen? Enthalten sich. Merci dafür die Worte.